Der große Schillerfalter überwintert als junge Raupe. Hierbei trotzt das kleine Insekt den winterlichen Gegebenheiten, auch langen Frostperioden, freisitzend an Zweigen. Meist findet man die etwa 1 cm kleinen Raupen in der Nähe von Knospen ihrer Futterpflanze, der Salweide. Markant für diese Art sind die beiden langen Fühler am Kopf, was die Raupe einer Nacktschnecke ähnlich sehen lässt. Nochmal fährt das Zoom der Kamera auf fast die gleiche Stelle. Doch diesmal sollte man das im Wind drehende Blatt näher betrachten. Eher selten bleiben die Raupen auf ihrem am Zweig versponnenen Sitzblatt über den Winter sitzen. Es ist mit einem Faden äußerst fest am Zweig verwebt, dass selbst starke Winde es nicht lösen.